Hat deine Mama nicht genug mit dir gekuschelt? Oder vielleicht ein bisschen zu viel? Pass mal auf, Axel. Alex. Wie auch immer. Ich will nichts von dir. Und ich werde auch nie was von dir wollen. Warum nicht? Wenn du ihr wehtust, mache ich dich fertig. Du bist nicht in mich verliebt. Du kennst mich doch gar nicht. Ich kenne dich. Hör auf zu Grenzen. Jawohl, es hat schon gesagt. Ich mag dich. Natürlich mag ich dich. Fuck. All she does is magic. Everything she does just turns me on. Even though my life before was tragic. Now I know my love for her goes on. Und mit mir you is he is. Tommy ist mein König.